Wir haben heute Chateaubriand gekocht. Ja, aber darf ich schnell etwas sagen? Aber ich habe es vergessen, die Anmoderation machen. Da ist die Anmoderation. Bring heim. Ich wollte schnell Abbau dazu machen. Salvatore, wirklich. Also, der beste Koch ist der, wo die Küche am Schluss sauberer ist als Schaut vorher. Mal sensationell, wie das aussieht. Bringen heim, wirklich. Jawohl. Da haben wir noch den Kameramann. Guten Abend wohl, jawohl. Hier kommt das nachher in den Ofen und dann fressen wir den ganzen Seich. Ja. Folgt uns auf pitch.ch, auf Instagram und auf TikTok. Auf TikTok sind wir oft live. Schau, da sind wir live auf TikTok. Bringt den heim. Könnt ihr uns folgen, dann könnt ihr die Lives schauen, wie wir das Zeug kochen. Sensazionell, oder? Sensationell. Sì. E voilà. Cosa facciamo oggi, Pietro? Chateaubriand. In salsa bernese. Mit der Dings da, mit der Berner Soße, ja? Bern Soße, ja? Ah, da, salsa bernese. Buono, vai, schau mal, wie es brutzelt. Bringen heim, schau mal, sensationell. Vai, vai. Oberheiß, ja. Oberheiß. So sieht das aus. Wir werden das fressen nachher. Ich zeige noch, wie es aussieht am Schluss. Bringen heim. Genau. So, schau, wenn wir mal schauen miteinander. Bringen heim, schau. Butter, hat er die ganze Butter reingeklebt, schau mal. Habe ich auch noch nie gesehen so. Hä? No. Einfach die Butter reingeklebt. Ja. Sensationell. Oder? Io sei Napolitanerin. Ja. Schau mal, sieht super aus. Bernays ist im Köcherli. Auch gekocht, siehst du? Herdöpfeli auch. Eins müssen wir finden zum Come si chiama la grattugia? Come si chiama? In tedesco. La grattugia in tedesco come si chiama? Se ne so. Cosa devi grattugiare? I patate a fare Ah, rösti. Nachher müssen wir sie schälen, wir machen den Rösti. Jo, Rösti. Schäle weg und dann machen wir rösti. Ja, richtig. Però ci vuole la grattugia. Io ho Vai, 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 vai. Ah, sì. Ah, Vai, schau mal. Sensationell, schau mal, wie das Saft drüber über das Chateaubriand, das sieht sensationell aus. Es ist ein bisschen laut da rein, jawohl. Grosser Sponsor mit unserer Beata. Ja, aber ohne Finger lernen, wenn's geht, gell? So. Ja, sieht super aus, sensationell. Schau mal, sensationell. Schau mal, ich bin da mal am Moderieren. Kein Mensch aufregen. Wir nehmen hier auf, wir sind live. Wir haben sechs Zuschauer auf pitch.ch mit 902 Likes. Like it! Registrando adesso. Poi il vino, vabbè, bringerà. Vai col vino, vai. Pietro, vai col vino. Ai, Paloma. Ah, ok. Vai, vai col vino, vai. Butta un po' di No, vino. No, però un po' sta. Dopo sono ubriaco. Vai. Ok. Sono ubriaco la Butta casa. nel forno, vai. Ah. Olio, poco olio ancora no? Perfetto. Allora, come 180, basta. 180 va bene. 6 minuti. E tu da lì a casa. 10 Minuten geht das ganze Zeug in den Ofen rein. Das Chateaubriand. Und da wird noch der Wein gesoffen. Und dann wird, ja, sensationell. Queste solamente. Schau mal, jetzt ist Chateaubriand da oben drauf. Schau mal, schön, sensationell sieht es aus. Vai, ja, viene bello, bello, Chateaubriand. Es ist sensationell. Und da vorne kommt der Rösti. Schau mal, da kommt der Herdöpfel und da macht der Rösti draus. Ai, guarda, Fai vedere come fai il rösti, schau mal, Rösti. Schau. Attacco io, vai. Tutto bene. Attacca. Pietro macht Rösti. Alles gut. Vai, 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 vai. Ah, ist stabil. Schau mal, sensationell, schau mal. Video? Da kommt, Da ist safe, oder? da kommt Rösti, schau. Pietro Rösti, sensationell. Kein Problem. Also, Ringen heim. Empfindlich oder? Das wird ein Festmahl. Danke vielmals. Bis später. Schau mal, da haben wir jetzt probiert. Nur Schon ein aufgemacht. bisschen, aber wenn drinnen bleibt, Er würde es gerne ein bisschen mehr durch. Schreibt in die Kommentare rein, wie habt ihr es gerne, das Fleisch? So oder mehr durch? Dann ist gut. Weißt du, ein Aber Ofen abstellen, weißt Also ich habe es gerne so. Bisschen warm ist. du? Ein bisschen warm. Ja, perfekt. Ich war nicht böse. Non entra, non entra. Ich war nicht mit dir. Schräg hier. Nein, es, ja. Da kommt jetzt der Rösti rein, schau mal, sensationell. Erst der Rösti am machen, der Rösti ist schon fast fertig. Già fatto la Rösti. Der Pietro hat die ganze Rösti allein gemacht. Super, bringen heim. No, è finito. So, Rösti è quasi finito? Ja, un pochettino. Ah, Noch nicht. ci vuole un po'. Er braucht noch ein bisschen, jawohl. Da sehen wir das Fleisch. Mal un po' più cotte però, eh? Jetzt ist das Fleisch ein bisschen mehr durch, jawohl. Schau mal, sensationell, L'abbiamo was fatta prima aussieht. quando era Vorher hätte es schon nicht passt, weil das Restaurant am Ende, oder? Hätte es das. Da ist der Pietro Rösti. Schau, jetzt wird es da noch drüber. Sensationell, kommt langsam, jawohl, kommt langsam, jawohl. Sieht sensationell aus. Buono, schön. Sind schön, oder? Sehr schön. Aber schön. Also schauen hin. Schau mal, es sieht sensationell aus. Super, ich würde das am liebsten das ganze Fleisch fressen. Super sieht es aus. Super durch, oder? Jawohl, nicht zu blutig, nicht zu fest durch. Sensationell. Und da hinten haben wir noch die Rösti, jawohl. Sensationell. Wird jetzt alles angetischt. Dann schauen wir mal schauen miteinander, jawohl. So, schaut mal, da ist der Frass. Schaut mal, sensationell. Ist er da am Anrichten. Super, jawohl. Ich check die Cam noch nicht ganz, aber es plus minus sieht man es. Schauen mal, ist das schon am Anrichten. Jetzt kehren wir den ganzen eigentlich. Jawohl. Schön tuntig, oder? Wenn schön Teller anrichtet. Jawohl. Ein Teller, einmal Zwetschgen, zweimal Zwetschgen, dreimal Zwetschgen, deswegen nein. Ja, genau. Also, ich zeige euch nochmal am Schluss, wie das aussieht. Ich muss jetzt noch den Tisch da draussen gehen, vorbereiten. Dann wir mal schauen miteinander, wie der Tisch da draussen aussieht. Ist noch nichts aufgedeckt, aber ich habe geputzt. Kommt gut, ja. Das ist mit Bernays-Soße, schau mal, Bernays-Soße oben drauf. Schau mal, wie gut der weg ist. Perfekt, oder? Weg, oder? Soße Bernays, jawohl, haben wir Peach.ch. irgendwie sensationell. Kannst du das sagen? Schauen wir an, wie das drüber tut. Peach.ch. Kann man sagen? Putzen. Vai. Schau mal, sensationell sieht das. Putzer. Bitte. Ja, Peach.ch, genau. Teller sind parat. Die Teller sind angerichtet, jawohl, sensationell, das wird gefressen, schau mal, sensationell. Danke vielmals fürs Fressen, merci vielmals. Schau mal, schön, jawohl. Super sieht das aus und da sind wir noch allein. Ja, genau. Creme, creme. Com'è? Guarda, vedi, qui abbiamo preparato con Salvatore, lui ha messo gli ingredienti, poi Parla tedesco, Deutsch, Deutsch. Ja, habe ich mit Salvatore das gekocht. Salvatore hat ein gutes Fleisch, Gewürz habe ich auch ein bisschen und dann mit dem roten Wein ist es sehr gut gekocht. Und der Rösti Der Rotwein schmeckt mir. hat gemacht, gekocht und dann habe ich alles, wie sagen wir das? Wie sagen wir? Geraffelt. Ja. Und dann haben wir noch Gewürz, Salz, Pfeffer, Paprika und dann Braten, sehr gut. Ganz gut auch, Rösti. Perfekt, perfekt. Also, folgt uns auf YouTube. Lasst ein Abo da auf YouTube, lasst ein Like da, wenn ihr uns wollt, unterstützen und kommentiert. Danke euch vielmals. Carne, la paprika, sale, pepe. Und einen schönen Abend, bis zum nächsten Mal. Gerade wieder hier.